Hallo, ich komme daher mit einem Tutorial zu diesem Look. Ich habe ja schon Ewigkeit gemacht. Ich hatte dieses Video schon einmal gedreht, beziehungsweise ein bisschen anders, aber habe dabei so viele Fehler gemacht in puncto Aufnahme. Irgendwie Makro fehlt, dann war ich aus dem Bild und aber jetzt ist es, ja, ich dachte, dieser Look ist es aber wert, irgendwie einmal verewigt zu werden. So sieht das aus. Die Sachen, die ich dafür verwendet habe, werde ich auch erwähnen, aber ihr seht sie dann in der Sidebar. Ich hoffe, ihr seht den wunderschönen goldenen Schimmer. Ich wünsche euch viel Spaß. Ich wünsche euch Inspiration und auch ein gutes Gelingen. Ich habe jetzt meine Lider schon grundiert. Puderchen nehmen und unter die Lider auftragen, denn das Zeug streut und macht dann bunte Augenringe. Ich verwende zunächst einmal einen meiner liebsten Effektlidschatten, sage ich mal. Das ist von MAC Cloudbound. Der ist aus einem Quad. Aber es gibt noch zig Farben, die genauso aussehen. Ich verwende meinen MAC 242er. So der Allrounder für mich. Und das trage ich nämlich innen und in der Mitte auf. Wenn ihr jetzt also eine changierende Base nehmen würdet, also eine schimmernde, dann würde dieses Goldene sogar noch ein bisschen stärker hervorstechen. Aber ich lasse das für heute erst einmal. Man sieht es auch gar nicht wirklich doll. Also ihr seht hier, der Grundton bleibt immer noch so leicht weiß, mit so einem leicht gelben Einschlag, aber dann je nach Lichteinfall, wenn man genauer hinguckt, ihr könnt natürlich auch ein offensichtlicheres Gold nehmen. Das passt gut, denn wir kombinieren es mit Lila. Das sind komplementär, also beziehungsweise Gelb und Lila sind Komplementärfarben. Das heißt, sie heben einander wunderbar hervor. Ihr könnt entweder jetzt schon oder hinterher, je nachdem wie ihr das mit dem Puder gemacht habt, unten. Und jetzt nehme ich ein ganz krasses Lila, Violet Trance, aus dem gleichnamigen Quad wie der Cloudbound, also aus dem gleichen, dem Padamonium Quad. Ich habe euch ja schon im anderen Video mal diverse lila Töne gezeigt, die alternativ gehen könnten. Gleicher Pinsel und nun von innen nach außen reinbürsten, also hinten ansetzen und reinbürsten, so dass es dann so schön reingeblendet wird. Wie weit ihr das machen möchtet, hängt ein wenig dann auch von eurem Geschmack ab. Schaut es dann beim offenen Auge am besten an, was euch am besten steht. Ich würde es noch ein bisschen oben weiter rausziehen, sodass man davon auch was bei offenem Auge auch sieht. Und ich finde es sehr schön, wenn man dann so ein bisschen mit der Spitze dann schon in Richtung Line geht. Wenn man schon ein bisschen innen davon was sieht, aber trotzdem nicht das ganze Lid schon damit anmalt. Das gefällt mir persönlich sehr gut. Ein bisschen. Ihr braucht das natürlich auch nicht so hoch machen wie ich. Mag ja nicht jeder, ist ja ein bisschen auffälliger. Mit dem 266er gehe ich nochmal drüber. Vor allem nach innen hin, weil ich bei meinem Auge das brauche, dass ich innen dunkel habe. Sonst sehen die sehr klein aus. Müsst ihr nicht machen. Ihr könnt auch beim letzten Schritt stehen bleiben, so gesehen. Und das Lila habe ich gerne knallig. Daher vermisse ich hier noch ein bisschen was. Ja. So. Und wenn ihr mögt, könnt ihr jetzt auch schon wieder unten. Ich persönlich brauche dann unbedingt immer noch was Schwarzes dazu. Also beziehungsweise was sehr Dunkles. Kat Von D Beethoven Palette und daraus den Red Purple
Ich nehme wieder den 266er dafür und setze hier außen im Winkel an. Ich tupfe schon mal erstmal ein bisschen vor. Das wäre so der erste. Gott sei Dank haben wir diesmal Puder genommen. Ich vergesse das immer. Und jetzt arbeite ich das so ein bisschen rein in so eine Trapezform, dass das sich so ein bisschen einfügt. Ein bisschen auch in die Banane. Denn wenn ich die Augen so aufmache, ich habe jetzt nicht so die riesigsten Augen, will ich sozusagen rein optisch einen Hauch von falscher Lidfalte machen. Das heißt, dass meine Lidfalte eigentlich ein bisschen höher ist. Darum zeichne ich das so, ja, keine Ahnung, sind das 7 mm da drüber. Wie stark ihr das macht, ist auch wieder Geschmackssache. Wie gesagt, ihr könnt es auch weglassen. Ein bisschen hin und her, damit es schön verblendet wird. Und ich nehme jetzt noch so einen kleinen Pinsel daher. In meinem Fall ist es von Coastal Scents, ganz große Klasse. Schwarz nehme ich auch mal von hier. Für hier außen. Noch einmal ein bisschen tiefer sieht es dann aus, noch ein bisschen modellierter. Seht ihr das? Und auf jeden Fall hier unten noch ein bisschen. Könnt ihr auch mit dem Red Purple nochmal nachgehen. Ja, das wäre so ungefähr das, was ich mir vorgestellt habe. Jetzt, wo das Dunkle dabei ist, könnt ihr, so wie ich jetzt das mache, noch ein bisschen mehr von dem mittleren Violett reinsetzen. Ich finde, das ist so ein bisschen untergegangen. Das sieht man natürlich erst hinterher. So, ich nehme nochmal den Violet Trance und mache ihn... Scheiße, die Brusche ist nass geworden. Im Waschbecken Party gemacht. So, noch ein bisschen hier. Jetzt nehme ich noch zu guter Letzt das Gold. Einfach meinen liebsten Blendpinsel, einfach so. Damit kann ich so ein bisschen stupsen. Damit wird das auch. So. Das wär's dann. Jetzt wäre natürlich an der Reihe das zweite Auge, natürlich. Aber ich fege mal einfach diesen ganzen Überschuss weg. Und jetzt wäre nochmal das Feintuning, das Blenden. Ein Highlighter brauchen wir auch. Ich nehme jetzt Brûlé, meinen liebsten meine Blendnuance. Mache erstmal hier diesen kleinen Huppel weg. Ich verwende dafür wieder den 275er und ich gehe so ein bisschen mit der Kante ran. Dann ist also an der Kante die Farbe. Und damit gehe ich dann halt wie mit so einem... wann macht man denn sowas im Alltag? Naja, beim Zeichnen wahrscheinlich oder so. So, und das gleiche mache ich dann hier oben. Highlighter, was passt dazu? Ich nehme heute mal Shroom. Das ist ja so der Allrounder Highlighter bei MAC. Der gibt halt nur so ein bisschen Glow. Ich habe mich jetzt für Fluid Liner, Gel Eyeliner entschieden. Ich appliziere ihn mit 109. Dann eigentlich nur mehr oder minder mit der Spitze hinein. Und so einmal drauf gekleckst. Dann gehe ich so stückchenweise dahin. Gel Eyeliner sind schöne Sache. Es ist halt ein bisschen präziser als so ein Kajal. Auf jeden Fall jetzt bis nach hinten hinaus. Und dann mache ich noch einen schwarzen oder grauen in die Waterline und dann stusche ich, dann komme ich nochmal wieder. Boah, Männer, ey, ich musste jetzt ewig warten, bis der raus war. Böser Mann. So, ich bin so gut wie fertig, nur ich finde, es ist noch ein bisschen klein. Ihr wisst ja, ne, ich mag es lieber so, dass alle mich auslachen. Ich nehme daher noch ein bisschen Violet Trance und schmiere es da drüber, weil ein klein bisschen größer kann es noch aussehen. Und dann mache ich gleich Fotos, die hänge ich dran. Und ich hoffe, dass wir euch ein bisschen Inspiration, lila Gold, so ist das. Blush habe ich auch schon drauf, ist wieder mal ein bisschen zu viel geworden. Bin ich gut drin. Ansonsten, ich hoffe, es hat euch gefallen. Vielleicht mache ich ja mal wieder irgendwann eins, einmal im Jahr. Oder auch häufiger, jetzt wo die neue Station hier aufgebaut ist. Ich wünsche euch noch einen schönen Tag, ein schönes Wochenende. Macht's gut.